Ich hatte neulich nachts einen seltsamen Traum. Erst wusste ich gar nicht, wo ich bin, und dann ahnte ich's kaum. Dann wusste ich plötzlich, an welchem Ort und wo ich war. Ich war in der Zukunft an einem Sonntag in einer Bar. An einem traurigen Sonntag in einer Bar, wo wirklich gar nichts mehr so, wie es früher mal war. Wo wirklich nichts mehr so war, wie es jetzt noch ist. Da saß er da, ganz allein, der letzte Faschist. Zur Wand. Die Barfrau wischte mit dem Lappen über'n Thekenrand. Der Lappen stank und das Bier schmeckte schal und dem Fascho war schlecht. So langsam wurde die Szene klarer und wirkte wie echt. Schimpfte beharrlich, denn er hatte Wut. Er hatte Wut auf die Welt und er fühlte sich wütend und hart. Er war ein Lonesome Rider, der letzte seiner Art. Dass er es nicht mehr lange macht. Und ich dachte noch, geil, aber dann bin ich aufgewacht. Doch ich hab noch nicht leer und es war ja mein Traum und ich wollte noch nicht gehen. Also nur mal Augen zu und da konnte ich ihn schon wieder sehen. Da stand er auf und kam auf mich zu. Dann fiel er um und verschüttete dabei den letzten Schluck Bier. Das hatte was Tragisches und es war gleichzeitig irgendwie schön. Und ich sah mich selbst mit Norman Duster am Mikrofon stehen. Das dreckige Fenster schien keine Sonne, so lag er nun da. Es war ein trauriger, grauer Sonntag im Januar. Oh, ich sang ihm zum Abschied ein letztes Lied, Little Fascho Blue. Denn ich kannte ihn gut, der Fascho warst du. So nämlich. Mhm. Cool, es war schön. War eine gute Version. Takes heute. Oder? Ja. First Takes. So, one, first.